Basislager ist etwas, das enorm viel Aufbruchsstimmung verströmen. Und das haben wir etwas Positives gefunden, weil wir mit einer Aufbruchsstimmung zu den jungen Leuten gehen, die jungen Leute motivieren, dass sie sich Fragen stellen zu unseren Erden, zu den Ressourcen, zum Ressourcenverbrauch, zu dem, was man machen kann, zum Verhalten generell. Und ich glaube, das ist uns auch gelungen, indem wir hier Leute zusammenbekommen, die miteinander auf einer Plattform diskutieren, argumentieren, Fragen stellen, die man eigentlich sonst nicht so häufig bekommt. Das Festival hat eine Grundidee gehabt, dass es nicht nur eine Ausstellung ist, sondern eben vor allem von den Leuten lebt. Wir wollten, dass vor allem Studenten und auch Wissenschaftler auf Platz sind und eigentlich das Festival so beleben. Das ist ein ganz grosser Unterschied zu einer vielleicht herkömmlichen Ausstellung, die nur Gegenstand ist. Was mir jetzt hier auch immer sehr Freude macht, wenn ich hinkomme, ist, dass es enorm viele junge Leute hat. Es hat Schulen, Klassen, die mit ihren Lehrern kommen, aber es hat auch junge Leute, die in die Freizeit kommen, die in Gruppen kommen, die miteinander diskutieren, die in die Filme hineingehen, wo man zum Beispiel sehen kann, wie die Erde entsteht. Wenn man nicht ein Naturwissenschaftler ist, bekommt man wirklich Erkenntnisse, die ihm sonst in dieser anschaulichen Art und Weise nicht unterbreitet werden. Est-ce qu'un festival qui veut mettre à disposition des données et des connaissances à un public très général, est-ce que ça va hypothéquer le sérieux scientifique ou la rigueur scientifique? Je ne pense pas, parce que les scientifiques qui font l'effort de mettre leurs connaissances à un niveau différent du leur, ils doivent toujours refléter la vérité le plus près possible. Même si on ne donne pas tous les détails, même si le scientifique ne peut pas parler de méthodes qu'il utilise parce qu'elles sont comprises de lui-même seulement, il peut être très sérieux sur les résultats. Il ne va pas modifier les résultats, il va les simplifier, mais il ne va pas les modifier. Donc ça veut dire qu'il aura toute la rigueur scientifique derrière les illustrations ou les exemples qu'il va donner. Et je crois que c'était aussi une des caractéristiques quand on voyait les étudiants qui présentaient les différents stands ou les différents modules de Basecamp. Certains se sont informés sur le thème qu'ils devaient discuter avec le public et ils ont réalisé toutes les données scientifiques derrière et sans pouvoir les apporter, ils ont tenu à ce que la rigueur scientifique soit toujours à la base de leurs exemples. Man hat vermieden, sehr viele Tafeln mit sehr vielen Texten, abstrakte Sachen darzustellen. Man hat versucht, einfache Objekte darzustellen und anhand von diesem Objekt jeweils eine Thematik zu entwickeln oder mehrere Themen zu diskutieren mit der Bevölkerung. Und das hat sehr, sehr gut funktioniert. Und ich sehe das als Brücke, als Ort des Dialogs. Und so hat es eigentlich sehr, sehr gut funktioniert. Die Leute haben sehr, sehr viele Fragen gestellt. Sie waren auch Feuer und Flamme dabei. Und jetzt ist jeder nach Hause, jeder wird nach Hause gehen mit einer Motivation, entweder nochmal sowas zu machen, von der Wissenschaft aus oder von der Bevölkerung aus. Das ist doch spannend, die Wissenschaft. Wenn sowas noch wieder ist, komme ich wieder und sehe, was die machen. Eindrücklich war in Neuenburg. Viele Leute haben mich gefragt, ist nächstes Jahr wieder ein Basecamp? Und das war für mich ein Zeichen, dass es angekommen ist und dass unser Ziel erreicht war. Ein Ort, wo die Leute gerne kommen, sowohl Wissenschaftler als auch Leute aus der Bevölkerung. L'idée, c'est de faire participer les gens. Si on donne des leçons, si on fait des discours,
les gens ne sont pas intéressés, ne sont pas motivés. S'ils doivent mettre la main à la pâte, s'ils doivent essayer de faire quelque chose, ils vont se poser des questions, ils vont se dire pourquoi est-ce que je ne comprends pas ceci, je ne comprends pas cela, et ensuite ils vont réagir. Et c'est à ce moment-là que le scientifique doit réagir correctement et de lui dire voilà, avec ma connaissance, je peux ou je ne peux pas répondre à votre question. Sciences et Cité hat mitgemacht, gemeinsam mit der Akademie der Naturwissenschaften und dem Internationalen Jahr vom Planet Erde, weil wir ja immer darum bemüht sind, Kontakte herzustellen zwischen der Wissenschaft und der Gesellschaft. Wir wollen eine Plattform sein, wo die Wissenschaftler und die Gesellschaft miteinander ins Gespräch kommen, miteinander diskutieren, wo man auch kritische Fragen stellt, wo man durchaus auch eine Meinung äußert, die eben nicht mit der übereinstimmt von der Wissenschaft, aber wo die Wissenschaft ihrerseits auch kommt und argumentiert und auch in einer Sprache mit den Leuten redet, die verstanden wird. Ein fantastisches Kapitel der Geschichte der Menschheit. Mit Geschwindigkeit 28.000 Kilometer pro Stunde oder 8 Kilometer in der Sekunde. Und das ist wirklich einmalig. Der Erdbebensimulator ist da, um Plattentektonik, die Grundlage der Geologie, dass die Erde nicht aus starrem Objekt besteht, sondern aus Platten, die sich bewegen. Und durch diese Bewegungen werden bestimmte Reibungen hervorgehoben. Es gibt Erdbeben, unter anderem. Und das ist ein geologischer Vorgang, der als Blickfang fungiert. Aber wenn die Leute kommen, fängt man an, über die Probleme der Geologie zu diskutieren. Les thèmes du festival ont été choisis en fonction des grands problèmes de la survie sur notre planète. Il y a des thèmes qui sont liés de façon très spécifique aux sciences de la Terre, mais il y a aussi des thèmes qui sont liés aux sciences biologiques. Les deux choses s'entrecoupent, s'intègrent mutuellement, et c'est important de savoir toutes les interactions d'un côté comme de l'autre qui peuvent conduire à des changements sur notre Terre. Et surtout quand on prend le problème des changements climatiques, de quelle façon les changements climatiques vont altérer la géologie, les sciences de la Terre, qui indirectement ensuite vont de nouveau altérer les conditions de survie pour beaucoup d'espèces. Si vous avez des éboulements, pendant des dizaines d'années, vous aurez une biologie tout à fait différente dans les régions où vous avez eu des éboulements.